Wat van een gouden levensgeschichte. En zo'n geschichten, die braucht wie so sehr viel. Wir vertellen von dat Läwendjet Wota. Und wenn wir an dat Läwendjet Wota denken, wir denken so, okay, wo neidig fehlt uns nicht Wota? Und ich sollte, ja, mein holste Krevel zu sein, erst dann dachte ich so, ja, Wota ist mir, was mir fehlen wird. Aber das ist nicht bloß das Wota, was mir fehlen wird, mir fehlt Gott seine Halb. Wenn wir in Johannes Kapitel 4, Vers 9 und 10 sagt dort, dann seht die Frau von Samaria zu ihm, wo kommt dort, dass du mir nur ein Drink Wota fragst? Und du bist du ein Jude und ich eine samaritische Frau. Willst die Juden haben mit den Samariter nichts zu tun? Jesus antwortet und sagt, wenn du die Gottesgut kannst und wisst, wer das ist, der zu dir sagt, gib mir zu trinken. Dann wirst du am gefragt haben und heu wurde Läwendjet Wota gegeben haben. Läwendjet Wota? Was ist Läwendjet Wota? Uns Körper, der verlangt nur Wota. Uns physischer Körper verlangt nur Wota. Und das Durst ist sehr groß, aber viel mehr als noch ein Durst, was wir haben geistlich. Wenn wir an Läwendjet Wota denken, Läwendjet Wota dort Rand. Dort Rand, so ist ein Riefer oder so ist eine Waterfall oder ein Strom. Das ist frisches Läwendjet Wota. Und wenn wir da nur kicken, dann Läwendjet Wota, dort wird vielleicht, dort ist fein Chlor, dort ist rein. Und in dit Läwendjet Wota, du lebst Fisch, du leben Planten in dit Läwendjet Wota. So dort ist uns physisches Wota. Wenn wir aber kicken, nur Wota, was nicht lebendig ist, und wir wollen das vielleicht auch fertig gesehen haben, wenn du ein Puddel ist, fertig, lass der Puddel sein grießt, oder dort ist salzig und du hast nicht leben ben. Wota braucht wie Säure zum Leben. Wenn wir nicht Wota haben, wenn wir nicht zum Trinken haben, dann können wir auch nicht leben. Und einmal, wenn wir nicht Wota haben, dann brauchen wir Säure, wir brauchen den Baum. Wenn das regnet, das ist das, wenn das ein großes Geschenk ist von Gott. In Israel besonders merkt das ein großes Unterschied, wenn das regnet oder nicht regnet. Für den Regen in Israel, da bloß ein paar Monate das Jahr regnen. Fertig ist das sehr dreich. Und wenn das dreich ist, dann ist das brün, du weißt nicht viel. Und das fühlt sich nicht sehr gut an. Aber wenn das erst regnen wird, dann ist das frisch. Und das geht nicht lang, dann wächst das groß und dann wachsen die Blumen. Wota ist sehr wichtig in uns Leben. Und das Wota, was wir trinken, ist gut für uns physischen Körper. Habt ihr mal sehr gedurst? Mal wirklich sehr gedurst? So sehr, dass deine Lippen ganz dreich werden und deine Zunge wird vielleicht ein bisschen geschwollen und das wird vielleicht sehr schwer zu verteilen. Unser Körper steht durch eine Zeit, wo uns sehr dursten wird und kriegt so gehen unser Körper durch, wenn uns jässlich dursten wird. So was ist ein jässlicher Durst? Ein jässlicher Durst ist, wenn wir Gott segnen tun. Wenn uns nur Gott verlangen wird. In Psalm 42, Vers 2 und 3, das sagt, so ist eine Reue verlangt nur frisches Wota. So hat meine Seele ein Verlangen nur die, oh Gott. Meine Seele durst nur Gott, nur den lebenden Gott. Durst deine Seele, siegst du nur diesen lebenden Gott?
Wir proben fangen in uns selbst, diesen Durst zu stillen. Was immer wir haben, was immer Rama ist, wir haben diesen Durst in uns und einmal weit wir nicht, was ist das Durst? Das jährliche Durst. Und wir kicken nur physische Dinge dort zu fällen. Wir kicken nur Menschen, die dort sollen fällen. Bist du ganz zufrieden mit deinem Leben? Oder verlangt die noch mehr? Dort ist Zeit, dort wir abhören tun, nur andere Menschen nur physisch zu kicken, um diesen Durst zu fällen. Und dort ist Zeit, dort wir nur Gott, dort wir nur Jesus kicken, dort wird diesen physischen Durst stillen. In Jeremia 29, Vers 13 sagt dort, wenn die den Herrn segnen, mit ganzem Hort, mit alles, was die sehen, dann wollen die empfangen. Alles, was wir haben, mit alles ans Bein, wenn wir am Segen tun, dann wollen wir empfangen. Er ist bereit für uns. Das sind so viel, was wir denken, wenn ich bloß würde, vielleicht ein geraderes Haus haben. Vielleicht ein näheres Haus haben. Wenn ich bloß würde, meine Freund haben oder meine Geld haben, dann würde ich zufrieden sein. Was ist die Frau bei dir? Was denkst du, wenn ich bloß würde, mein Wort? Wir haben alle ein Ziel. Und wir glauben alle, wenn wir das Ziel erreicht haben, dann wollen wir zufrieden sein. Dort, wo wir so sehr nur Segen tun, dort wird gefällt sein. Jesus sagt, nichts ist dort. Aber dort der Ring, was uns geben, kriegt so heute der samaritische Frues sagt, wenn wir dort Wota nehmen, dann ist der Durst wirklich gestaltet. Wenn wir wieder gucken in Vers 10, dann sieht Jesus da, wenn du den Gottes gut kennst und wisst, wer das ist, der mit dir reden das, dann wirst du am gefragt haben und er wird die Läwendjet Wota gegeben haben. Der samaritische Frau, der wisst gleich, mit wem sie vertrauen hat. Sie dachte bloß, das wäre ein Gud. Sie hat keine Idee, wer das wäre. Aber hier sagt er wird Läwendjet Wota geben. Und vielleicht wird sie gedacht haben, wenn ich Läwendjet Wota habe, dann brauche ich niemals mehr hier nur diesen Baum kommen. Und er wird mir niemals mehr dursten. Aber in Vers 12 dann sagst du zu ihm, bist du gerade? Ist Jakob, der wird diesen Baum gemerkt hat? So, sie wundern sich. Ist dieser vielleicht gerade? Der sagt, haftet Wota. Haben wir einmal Frauen? Und wir weiten nicht, Gott, ich konnte das nicht verstehen. Ich will jemand von dir sein, wer wir nicht Angst haben, nur Gott gehen mit unseren Frauen. Er will unsere Frauen haben. Wir brauchen nicht denken, ich soll auf ein besserer Christ sein als dort. Ich will dort nicht Frauen. Er will unsere Frauen haben. Wer wir nur am gehen, und er wird uns die Frauen beantworten, was immer wir haben. Wenn jemand die wird von der Frauen, wer ist Jesus? Wo wirst du sein? Wo wirst du sein, wenn du wer ist Jesus? Wir fingen 2. Korinther. Jesus ist, in Johannes 10, Vers 30, Jesus ist Gott in körperlich. So, Jesus wie Gott in sein Körper. Jesus lebt und sind. Jesus ist der einzige Weg, der Wahrheit in das Leben. Jesus ist gestorben und er ist von Tod abgestanden. Gleich so ist der Jünger dort sieht. Jesus ist der Messias. Und Jesus gibt ewiges Leben. Das ist Jesus. Nu sagt er zu dir und zu mir, er wird uns wirklich jährliches Wota geben. In Johannes 4, Vers 14, da sagt er, wenn die das Wota nehmen, dann wird sie nicht mehr dursten.
Dit Läwendjet Wota, wann wir dort nehmen doen, wann wir Jesus annehmen doen, wann wir am geloven, wann wir in am glauben, dann nehmen wir dit Läwendjet Wota an. So, wir fragen uns vielleicht, okay, Jesus sagt, kann das Läwendjet Wota haben, aber wo kann ich das annehmen? Das sind 6 verschiedene Wege. Und das kann ich in der Bibel alle Wege finden, aber ich lese das in Jesaja 12, Vers 2 bis 6. So, das sind 6 Wege. Das erste, Frau, Jesus, dat hij die wat dienen Sünden vergeven. En dat hij die wat fel met zijn Helden yes. En dan dank hem dat hij die geraad heeft. En dat hij die raden deed en dat hij die vergeeft heeft. Nummer 3, sei jemand dort, irgendwem dort, dat hij die raden is. Nummer 4, loof hem en prijs hem. Met zingen. Ik leg dat zingen dat wat we van de Samariërs zo zeiden hadden. Van du tust best, wo immer du bist. Loof hem en prijs hem. Loof hem en prijs hem. Zoals du levend is. Go met hem, leef met hem, jede dag. Vertel met hem, wo immer du bist. In Johannes 15, Vers 4 en 5, dat zegt. Vers 4 en 5 zeggen, blijft in mij en ik wil in jullie blijven, zoals een rank niet vrucht brengen kan, wanneer niet aan de wijnstuif blijft. Zo kan je ook niet vrucht brengen, wanneer je niet in mij blijven. Ik zie de wijnstok en je zijn de ranken. Wer in mij blijft en ik in hem, die brengt veel vrucht. Ohne mij kan je niets doen. Wanneer we nu kijken doen en we kijken naar de planten. En ja, ik deed met vlieten een doodmerk. Wanneer we nu kijken doen, dat is zo, en ik weet dat is niet een wijnstuid. Maar hier zegt Jezus, hij is de wijnstuid. En de wijnstuid is sterk. De wijnstuid, die is niet een dag staat hij hier, nächsten dag staat hij door, die blijft op een stad staan. En de wijnstuid, die houdt de vrucht. Krijgt dus deze plant, die houdt de bloem. En die is groen. Wanneer we ons vasthouden aan Jesus, die wat de wijnstuid is, dan hebben we kracht. Dan kunnen we dingen doen wat anders onmogelijk worden zijn. En met God, met Jezus is dat mogelijk. De wijnstuid, die verändert zich niet. Jo, wir verändern uns. Wir sind vielleicht, wir bleiben nicht gleich da, wo wir sind, oder uns glauben, dass sich ändern, aber Jesus das nicht. Wenn wir in ihm bleiben, kriegst du diese Plante, das geht nicht lang, dann darf die blumen. Wenn wir die Wota geben und wir bleiben hier bin, wenn ich aber würde die ihr Rüt nehmen, dann würde die Plant auch dort gehen. So ist das so wichtig, dass wir in Jesus bleiben. Und dann, wo wir Frucht trauen. In Johannes 10, 29 sagt dort, mein Vater, der mir die gibt, ist greater als alles. Und keiner kann mein Vater die in der Hand reden. So wie kann ich, heute wird nicht, keiner kann uns wegreden von Jesus. Jo, einmal gut wie war ich, aber Jesus ist noch krank da. Er bleibt da und wir können in ihm bleiben. Einmal glauben wir, okay, ich habe nu das Läwendjet Wota genommen und nu wird mein Leben leicht sein. Das ist nicht immer leicht. Aber wir haben, wenn wir in Glauben haben und wir gehen immer weiter in nur an, dann fällt er uns immer weiter. Wo können wir in ihm bleiben? Wir können in ihm bleiben, wenn wir sein Wort lesen. Und wir glauben die Wahrheit. Wir glauben all dort, die Versprechungen, was er uns gegeben hat. Wir glauben dort. Wenn das sagt dort in das Wort. So können wir in ihm bleiben.
Wir können am bleiben, wenn wir beten tun. Und wenn wir das tun, dann bleiben wir an ihm, wir freuen uns in ihm. Und dann bringen wir Frucht. In Galater 5,22, du sagst dort viel von dieser Frucht. So die Frucht ist Liebe, Friede, Geduld, Freundlichkeit, Gottgesonnen, Glauben, Gelindigkeit und Selbstbeherrschung. Und du sagst noch so viel mehr, was du sagst und was die Guven, die Frucht ist, was Gott uns geben wird. Wenn wir ein bisschen wiedergehen in Johannes 14, Johannes 4, Vers 14, da sagt dort Wota, was ich gebe, wird in eine rannende Qual in Jaft ewig leben. Rannende Qual. So, wenn dort rannen wird, dort ewig rannen wird, was tun wir damit? Einmal, ich weiß, wenn mich auf der Schein gegangen, willst wir sollen ans ersten Jung haben. Ich weiß doch nicht, dass das so ein Jung sein, aber anyway, ich freue mich. Und alle Menschen sehen ich dort, hey, check mal, ich soll ein Jung haben, ich soll ein Baby haben. Und ich freue mich dort auch. Wenn wir was haben, dort rannt bloß Eva, dort bleibt nicht in uns. Jesus fällt uns mit seinem Heiligen Geist und dort rannt Eva. Ich kann vielleicht in den Menschen, wo je sagen, ja, ich weiß, diese Person, ich kann dort sein, die hat das Läwendjet Wota. Jo, ich kann dort sein, die lebt in das Läwendjet Wota. Willst ich hier überdenken, deinen Beten, zwei Personen kamen sehr dicht bei mir heute. Und eine von diesen Personen ist meine Schwester Anita. Meine Schwester Tina ist hier von der, so ist nicht da, aber meine Schwester Anita. Ein paar Jahre zurück fing sie an, dass sie Lungenkrebs hat. Und ja, wenn die erste Sonntag sein dann fühlt sie, dass jetzt so erschlagen. Und ging das nicht schein. Aber weißt du was, jedes Mal, wenn ich erfahren habe, und ich will ihr Motto sprechen, dann deed sie mir Motto sprechen. Und ja, sie hat Pillen annehmen und kriegt für diesen Krebs, was sie hat. Und sie deed sehr gut. Aber sie deed nicht sagen, oh, ich habe einen Krebs, nu kann ich nicht mehr tun. So schwinn ist, sie gehen zurück nach der Arbeit, sie sehen Menschen von Jesus. Und jedes Mal, wenn ich mit ihr vertellen, dann jaft sie mir Mut. Und ich gehe wieder und sage, ich bin eine bessere Person, wenn ich mit ihr geredet. Ich kann das Läwendjet Wota in ihr sein und durch ihr sein. Und dieser letzte Weg hat wir ein Begräbnis von mein Onkel gesehen, ein sehr guter Freund, und er heißt Eddie Rempel. Er ist auch eine Person, was einer kann das sein, der hat das auf ihr Leben angenommen und er lebt in dort. Er hat sehr viel helfen mit den Mennoniten, die daheim kommen, die nicht ein Haus haben, die nicht wissen, was sie sollen tun. Er hat ihnen helfen und er hat niemals Angst, die von Jesus zu vertellen. Für mich, ich will so eine Person sein. Ich will so eine Person sein, dass andere dort sollen sein. Ich habe das Läwendjet Wota angenommen und ich lebe in das Läwendjet Wota. Ich will nu haben, dass die sollen mich ein klein bisschen helfen. Und was ich will haben, die sollen tun. Ich will hier Johannes 4, Vers 9 bis 14 lesen. Ich will haben, die sollen die Uhren merken und feststellen, dass die sind diese Früh, was nur diesen Baum kämpft. Und was Jesus sagt, ich habe Läwendjet Wota für dich. Wenn wir unsere Uhren merken, ich will haben, dass der Heilige Geist uns soll wissen, was sagt Jesus zu uns? Sei je bereit, das Läwendjet Wota anzunehmen, was er für uns hat. So, ich freue mich, dass ihr die Uhren merken dann. Und horch,
Wil ik deze versen lezen dan? De vrouw zei, waar komt het dat du mij nog een drink Wota vraagt? En du bist du een Jood, en ik ben een Samaritische vrouw, ik ben een Mennonitische vrouw. Willst de Juden hebben niets met de Samariter te doen? Jezus antwoordt en zei te haar, van du de Gottes Goef kennst en wist wie dit is, die te die zegt, geeft mij te drinken, dan wist hij hem gevraagd han en hij wil die Läwendjet Wota gegeven han. De vrouw zei te hem, Herr, du hast nichts, womit du schapen kannst, en de barm is diep. Wo kriegst du dann dat Läwendjet Wota her? Bist du greater als ons Vater Jakob, der uns diesen Baum geeft, indem hij selbst in seine Sehns in sein Feuer gedrunken? Jesus antwoordt en zei te haar, wer von dit Wota drinkt, dem wordt wahrer dorsten. Wer aber dort Wota drinkt, dat ik die geef, den wordt niemals meer dorsten. Dort Wota, dat ik geef, wordt in arm eine immer rannende Qual in ewig Leben sein. Waar we tot beten. Herr Jesus, ik dank dir so sehr, dat du bist gekommen en du geeft ons dit Läwendjet Wota. Herr, du weißt krank, wo wir sind. Du weißt krank, wo wir uns von dir feiern tun. Wo uns Verlangen nu ist. Ik bid dat du wirst jede Person hier helpen, ihre Hand uit te strijken en dat Läwendjet Wota nemen wat du geven wirst. En dat Läwendjet Wota, dat eind veranderen dat mij veranderen dat voor dat eeuwige leven. Dankzij Herr Jesus, voor wat du al in ons leven gedaan hast. En ik dank dir voor wat du was in ons leven doen. Herr, help ons vrucht te dragen. Want we dit Wota gaan aangenomen, dat we worden in die blijven en dat we worden vrucht dragen. Dat nog veel meer dit Läwendjet Wota kan aannemen. Dankzij voor hier zijn en dankzij voor ons helpen. We leven die Herr Jesus. Amen.